Gäste zurück zu The Long Dark. Ich möchte mich nochmal für die Aufnahmequalität des Kommentars beziehungsweise meinen kleinen Fehler im Mikrofonbereich entschuldigen und ich hoffe, dieses Mal ist es wieder besser. Jetzt iss mal das. Okidok. Wir haben im Inventar Ja, wir werden nicht lange herumfackeln. Wir werden gleich mal losspazieren. Wo haben wir den Stoff hier? Zack, brack. Zacki, ablegen. Ah. Das zahlt sich jetzt fast gar nicht aus, rauszugehen. Wir haben soweit alles geholt. Weißt was? Wir werden den Jungen ausruhen. Der soll sich ein bissel hinlegen. Ich habe einen Stein aufgenommen, das wollte ich nicht. Ablegen. Ablegen, ablegen. Ablegen. Irgendwas. Wir müssen was finden. Es hilft uns nichts. Wir kommen nicht weg. Wo haben wir das Gewand? Gewand, wo bist du? Hier. Zack, brack. Ach so, wir sind ja mit ihr unterwegs. Sorry. So. Bla bla. Weg. Okay. Wenn wir dann später Stoff brauchen, haben wir. That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Mädchen, bitte. Behalt deine gedanklichen Natursektspiele bitte für dich, danke. Was wollte ich gerade? Ah ja, genau. Ja, ich muss das mit den... Warte mal, habe ich kein Buch mehr? Probieren wir's. Probieren wir es. Mehr wie schief gehen kann's ja nicht. Komm, komm, komm. Ah, voll geil. Perfect. Da freut sie sich, das freut mich. Boah, 2 Stunden. 3 Stunden. Schön. Haben wir etwas dabei? 48 Minuten. Warum? Iss den mal. Jetzt schreit sie gleich wieder, ich hab Durst. Ja, klar. Nehmen wir mal die Traubenlimo, die füllt den Magen und den Durst etwas. Okidok. Irgendwas ist mir gerade im Kopf herumgegangen. Ich weiß aber nicht, was. Ja, ich weiß, schlafen möchte sie auch. Die Gutestere. Weißt was? Wir werden sie aus Gründen ausziehen. Ah. Das T-Shirt kannst du anlassen. So. Das kann hier ruhig trocknen bis am nächsten Tag. Dann Wasser. Zack, brack. Da haben wir noch 2 Stunden. Zack, zack. So, Mädchen, wie viel hast du jetzt dabei? 2 Liter. Die Orangenlimo, die nehmen wir mit. Jetzt überlege ich nur gerade. Schaut nicht gut aus. Wir müssen weiter. Hilft nichts. Haben wir? Ein wenig können wir ja noch aufbleiben. Wir haben dabei Energy Drink, vier Verbände, sechs Schmerzmittel, Antiseptikum. Nehmen wir zur Vorsicht das mit. Schmerzmittel und nochmal ein bisschen Antibiotika. So. Als Nächstes sollten wir, nein, sollten wir nicht. 12 Minuten. Ach ja, wir haben einen Dosenöffner gefunden. Das letzte Mal. Essen. Dann kriegst noch das hier. Das sollte genügen für heute. Dann legen wir sie hin. Morgen noch zwei, drei Kleinigkeiten. Am nächsten Morgen. Und okay. Das war die Königsration. Temperatur, Trinkwasser. Ja, passt. Weißt was, wir legen sie jetzt beinhart 12 Stunden hin. Wir riskieren's einfach. Da müssen wir sowieso ausräumen, wir müssen ja was mitnehmen. Und ich muss lernen, nicht so nervös zu sein, wenn ich Wölfen begegne. Wir legen sie jetzt 12 Stunden hin. Probieren wir's. Mehr so schief gehen kann es nicht. Und es ist noch immer finsterwitsch. Ja. Sehen tu ich einen Schas. I would drink just about anything right now. Gusch, Mädchen. Warte mal. Weißt was? Wir riskieren einen. So. Jetzt da. Kaffee, Salz und irgendwo stand noch ne Brühe umetum. Aber wo? Aber wo, aber wo? Fade Brühe. Ja, die ist wirklich fad. Mei, süß. Süßes Händchen, Madame. Ich muss dir gratulieren, deine Eltern haben gut gearbeitet. So, auswählen, zack, garen, die fadeste Brühe, seit es Schokolade gibt. Essen. Hier, garen, Tasse Kaffee. Trinken. Okay. Es wird hell. Wir müssen zu dieser Scheune. Ich hoffe, ich mache keinen Fehler. Was war hier herinnen? Nö, da war nichts. Sorry, ich überlege gerade. Wart a bissel. Ach so, ich muss sie zuerst anziehen. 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 Na bitte. Sie schaut ja aus wieder wie ein Mensch. Zunderbündel können wir noch ein paar herstellen. Okay, da haben wir nichts mehr dabei. Gut. Das Feuer lassen wir derweil so. Ablegen. Hier legen wir einen ab, hier legen wir einen ab. Da brauchen wir nicht alle, legen wir drei ab. Zeitung. Kann man das nicht stapeln oder warum ist das? Ach so, das sind unterschiedliche, okay. Sorry, wusste ich nicht. Alles ablegen, alles ablegen. Wir brauchen keine 200 Streichhölzer mit. Das, das, das. Ich hoffe, ich habe jetzt nichts vergessen. Okay, den Schlafsack packen wir ein und ab zu dieser komischen... Na, ich trau der ganzen Geschichte nicht. Irgendwie habe ich so das Gefühl, ich laufe in mein Verderben. Falls die Gute nach Essen schreit. Ne. So, ne. Du sollst doch nur, Mädchen. Ja, leg ab. Leg ab. Ja, ich weiß, Tobi, zwecks den 35 %, aber ich probier's, wenn ich eine Lebensmittelvergiftung bekomme und, ja, draufgeh, mein Gott, dann probieren wir's halt nochmal, kein Problem. So, ich glaub, wir haben alles soweit. Wie viel wiegt sie? Viel zu viel. Naja, 12 Kilo, das ist nicht viel. Es ist nicht viel Platz in den Taschen, aber mein Gott, wir reisen nun in Richtung dieser einen Hütte, die ich das letzte Mal, ja. Ja, ich muss aufhören, so nervös zu sein wegen den Wölfen. Und merk dir eins, wenn er angreift, einfach im richtigen Moment auf der Maustaste bleiben. Geht ja eh so einfach, Meister. Naja. Wir machen's heute anders. Wir unternehmen heute was anderes. Wir gehen diese Straße entlang. Vielleicht findet man ja was. Ja, und wie schon gesagt, vielleicht gibst du mir auch recht, Tobi. The Long Dark ist halt schon irgendwie auch ein bisschen Glück. Ich mein, ich weiß nicht, wie das bei dir ist. Du spielst das Spiel ja schon länger. Du bist da drin gehend ja schon etwaig ein Profi und auch im Interloper-Modus. Der wär mir jetzt noch ein bisschen zu heftig. Man hat's ja gesehen im Elend-Modus. Da findet man so schnell nichts mehr. Mädchen, du müsstest eigentlich topfit sein. Cold. So cold. Come on. Think of fire. Think of hot fire. Yeah. Ich weiß schon wieder. Jetzt fällt's mir gerade ein. Puh, sure getting cold. Die Astrid ist ja hier in der dritten Episode unterwegs. Da ist ja dieses Flugzeug abgestürzt und sie muss ja jetzt von diesem Thompson Crossing, dort von diesem Gebäude, wo wir uns niedergelassen haben, dorthin muss ja die Überlebenden des Flugzeugabsturzes hinbringen, oder? If I don't warm up soon. Da war ja was. Und hier müsste irgendwo ein Bauernhof sein, wo Astrid, warte mal. Sie wird ja zu Beginn von Episode 3 ja halbtot aufgefunden, oder? Oder schwer verletzt oder so irgendwas, was da war. Ja, wie gesagt, ich muss die Geschichte noch mal spielen. Ich mag sie wirklich. Ja, wir biegen jetzt hier ab. Komm, Mädchen, bitte enttäusch mich jetzt nicht. Danke. Ich glaub, ich hab die Hütte gefunden, die ich gemeint hab. Mädchen, beschleunig deinen Schritt. Oder täusche ich mich? Die müsste dort hinten sein. Ich mein, andere Frage an alle, die das Spiel schon sehr länger spielen wie ich. Das ist ja keine Zauberei. Gibt die Geschichte so, an das kann ich mich nämlich auch nicht mehr erinnern. Gibt die Geschichte so viel Platz her, dass man die Mechaniken neu lernen kann? Das würde mich interessieren. Hope nobody needs this anymore. Ja, das glaub ich nicht. Wie viel hast du? Sie ist zu schwer, die Gute. Mei, süß. Bugs Bunny für Arme. Also offen und ehrlich gesagt, ich mein, ich esse ja auch vieles. Ich mag nur keinen panierten Karfiol oder, wie heißt das? Also das kennen wir schon. Nehmen wir's einfach mal mit. Wenn sich was ergibt, ist gut. Wenn nicht. So. Rein da, rein da. Sehr gut. Und es fehlt eigentlich nur noch eine Waffe. Sehr gut. Nein, die Leuchtpistole hatten wir im letzten Spielstand, genau. Aber wir müssen jetzt eines machen. Ah, sie erholt sich eh schon von den Temperaturen, sehr gut. Aber Sie wird nicht lange glücklich sein. Hier könnten wir die Kisten für uns mitnehmen später. Ich weiß ja auch nicht, wie lange ich das Ganze jetzt noch mach. Kann sein, dass es von heute auf morgen vorbei ist. Da gebe ich aber zusätzlich als Anhang an ein Video Bescheid. It's so cold. I just wanna lay down for a bit. Wieso ist ihr so kalt, bitte? Das versteh ich nicht. Ja, dann kriegst halt ein paar Minuten Feuer. Sehr gut. Dann können wir jetzt wenigstens für ein paar Minuten Feuer machen und passt auch. Oh, ich bin schon wieder zu schwer. Scheiße. Gut. Dann soll sie ihren Frieden haben. Feuer machen. Bitte einmal. Ja. Man muss ein bisschen improvisieren, tut mir leid. Oh yeah, that's a good one. Ja, das freut mich. Astrid, wenn du glücklich bist, bin ich natürlich auch glücklich. Ah, herrlich. Weißt du was, das Schwefelpulver stellen wir derweil hier nebenher. Für das haben wir jetzt keinen Platz. Was brauchen wir und was brauchen wir nicht? Offen und ehrlich gesagt, ich hab diese komischen Dinge auch noch nie probiert. Aktionen. Keine Ahnung. Ja, keine Ahnung. Weißt was? Sie hat ja eh was dabei. So, da, 14 Minuten. Essen. So, Mädchen. Stell noch mal zwei her. Es kann nämlich leicht sein, dass du in einen Kampf kommst. Verband? Ja. Weißt was? Hab ich auch noch nie hergestellt, eine Fackel. Sehr gut. Unterkühlungsrisiko geheilt. Ach, schön. Wie schwer bist du? 26 Kilo, ja. Du solltest etwas abnehmen, mein Schatz. Ja, was ist das? Bleischrott. Ah. Naja, die wiegen nicht viel, aber wir werden sie trotzdem hierher legen. Derzeit brauchen wir nicht so viel zum Reparieren. Ich nehme jetzt nur das bitte mit, wo mir vorkommt, das können wir brauchen. Ablegen. Brauchen wir derweil auch nicht. Ablegen. Ablecken. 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 Ja, genau. Ja, ich glaub. Ah, da ist noch was drin. Okay. So, mein Schatz, ich brauch dich gestärkt und voller Spritzigkeit. Nicht vom Wichsen, sondern Vom Essen und vom Trinken her. Genau. Kenny. Du kleines, geiles, masturbationsgesteuertes Ding, du. Okay. Hier runter. Oh. Nehmen wir mit. Ich weiß zwar nicht, warum. Oder für was. Und hier müssten die Timberwölfe unterwegs sein. Auch wenn sie anfänglich lästig waren, waren sie ja doch eine kleine Mechanik, die mir irgendwo, ja, wo es mir gefallen hat, damit umzugehen. Sagen wir es mal so. Gut, man muss aber auch gestehen, offen und ehrlich gesagt, unsere zwei Charaktere, Astrid und Willi, sind ja keine so gesehen Übermenschen. So, lad mal nach, mein Schatz. Wo ist diese penetrierende Bauernhütte? Oder Bauernhof oder Sonstiges. Ja, ich weiß, ich könnte noch kartografieren, aber davon habe ich jetzt nichts. Die muss hier in der Gegend sein. Verfickt noch eins. Genau, von dort kamen wir. Von dort. Dort ist so in der Art wie eine Einfahrt. Kurzen Augenblick. Okay. Aber hier wäre eine Straße. Ich hab's, glaub ich. Was ist das dort? Wo ist es hier entlang? Ja, du darfst eins bitte nicht vergessen. Episode 2 und 4 oder 2 bis 4 ist schon Ewigkeiten her, wo ich sie gespielt hab. Heißt, ich versuch nur gerade, den Wölfen etwas aus dem Weg zu gehen. Und irgendwie muss ich's ja lernen. Hier ist die Jesus, it's cold. Hier ist die Brücke. Wo ist dieses verdammte Gebäude? Ich glaub, ich hab's. Bingo. Mer nur schauen, dass mer irgendwie reinkommen. Believe in me, for I can see there is a new reality for you and me. Why don't you see? Why don't you see?